Oh ja, tat's weiter so, ja? Das machst du fein, mach weiter so, mhm, mhm, so gefällt das dem alten Officer. Ja, mach weiter so. Ja, hast du ein paar bisschen Kohle, hier. 6 Dollar, weiter 6 Dollar, hier. Ich bin reich wie ein Schwein, kannst du alles haben, was du möchtest? Danze, meine Stripperie, danze. Oh, das ist eine Beleidigung von jedem Officer. Das reicht mir jetzt langsam, ich werde jetzt selber an die Tanzbühne gehen, denn ich... Officer 6. Da, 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 da. Oh, seht mich an, ich bin der 6, Officer 6. Oh, guck mal, der klatscht für mich sogar. Oh, guck mal, der da hinten jubelt sogar. Die Leute mögen mich, guck dir das hier. Oh, guck dir mal diese Scheiße an. Ich bin hier. Officer Sexy hat jetzt hier Hallo Was soll der Scheiß Ich bin hier Kannst du auch gefällig sein vor mir tanzen Wow Okay Officer Sexy muss jetzt ne Pause machen Tut mir leid Leute Officer Sexy kommt später Oh guck mal Der guckt mich schon so geil an Oh komm her Komm her Oh nein Oh ich dachte ich steigte fest So okay Naja es wird Zeit Rauszugehen Aber warte Bevor wir rausgehen erstmal ein Pintchen Gib mir ein Short Das zieht jetzt Geile Sache Geile Sache Was ist mit mir los Es wird Zeit mal die Stadt ein bisschen zu untersuchen Die LSBD Facts werden ja schon eh nichts mehr anfangen Ich hab schon Max Payne an meiner Seite Da haben mir nichts mehr zu sagen Was ist schon so spät schon Ach ich mach mal ein bisschen Dienst am Ende Nacht Das wird auch schon schön werden Sonst schlagen wir mal an diesen schicken Wagen an den ich so zufälligerweise mal so gefunden hatte Ach ja die Growsstreet Boys Mit denen hab ich immer noch irgendwas am Laufen Bestand gehen die mir noch ein bisschen Gras rüber So nett wie die sind Ey Yo was geht ab in der Hood Ich hätte mal ein bisschen Gras Ey Ey Kann ich auch etwas haben Ey Yo CJ Was geht ab in der Hood Komm kannst du mir ein bisschen Gras rüberwachsen Ich sehe schon gerade dass ihr nicht mehr reden wollt aber Oh was ist das da hinten Was sieht sehr interessant aus Wo sind das Palas Ey ey Yo yo Who the fuck is this motherfucker Ey what's cracking on me What you doing around here man Me Yeah You motherfucker You What I'm talking to you motherfucker Who else you think I'm talking to homeboy I'm getting bored of this What It's not legally If you do not Penetrate Shit man Fucker Fucker You could just what you're learning What you're learning from me Oh You could just be willing to just call me so ice cold as a wichser You're in stress You're in anger Let's do it I'm out of here man I'm out of here man Die Ballast haben einfach einen Hinterhalt geplant hier einfach die Grocery wie Earboys wieder anzugreifen Da haben sie sich mit den falschen Feldern schon gelegt Come on homies There's only one of me Oh Was für eine B***h Oh Ich kann was am Leben Wo seid ihr Schnuckelputzchen Oh da seid All I see Is a bunch of cowards All I see is a bunch of cowards Ballast schlafen Am I supposed to be scared of you Niemann Oh das So Genug ausgerastet für heute I thought you guys were killers Oh Okay Wo hab ich hier ein Blutbad angerichtet alter Oh Jetzt hab ich meine ganze Wut rausgelassen Boah Ich fühl mich wie neu geboren Oh Das ist ein geiles Gefühl Oh Geile Sache Geile Sache Oh Was ist denn da passiert Da muss wieder der alte Officer wieder rangehen Lalalala Was ist hier passiert Junge Mann Ah Ja das sind Soldaten Das sind Soldaten Ich kann nicht das Campen Nein das ist ein Kuss Mann Du schraubst es einfach Okay Was machst du hier Ich habe gesagt Was machst du hier Ich habe gesagt Was machst du hier Nichts Oh Ich bin sorry Du bist sicherlich ein Tourist Für unsere Freunde von oben Hey A boot Don't even say it like that There's a moose lose A boot A boot Fuck off You hoosier Hey What's a boot Fuck Jesus It's a faint fucking accent Get out You can hardly tell Come on Insurgent Insurgent We have Kontakt We have Kontakt Oh Wieso rückt mich jede Sau auf Was Hab ich getan Ihr Wichser Oh Stört Dein Zahn Gottes Das habt ihr euch Das habt ihr euch selber anzusagen Ihr habt euch das jetzt eingeschlamasselt Oh Doktor knapp gewesen Selber schuld Würde ich sagen Selber schuld Warte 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 Jetzt Warte Warte Oh Die haben schon Panzer auf mich geset Weil das Drängt euch auch Nichts mehr Wo ist der andere? Versteck dich nicht von mir. Da bist du! Du wichst davon, Soldaten. Oh, so macht das einen Fällarsch. Wollen jetzt die ganze Armee auf mich hier hetzen, oder was? Na klasse, noch ein Panzer. Kommt, das stimmt nicht schon. Geht doch. So, der nächste bitte. Oh, so wird das hier. Den Fällarschhausen gerät. Oh, wie siehst du so laut die Scheiße hier? Wow, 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 wow. Sie haben gerade den schlimmsten Fehler ihres Lebens gemacht. Das werden Sie kosten. Hey sie, ich habe Überraschung für sie in der Rest damit. Wann hauen wir denn da? Boah wie viele wollen noch kommen? Kommt wirklich jetzt die ganze Armee oder was? Oh Gott. Okay. Tief durch ab im Fellersport. Okay. Das war heftig aber geil. Boah. Okay wo ist mein Wagen? Wo ist mein Wagen? Scheiße. Obwohl. Raus aus dem Wagen. Wer wagt es mich zu schlagen? Pisser. Ich soll nochmal kurz sicher zu gehen. Na toll. Jetzt haben die mich schon wieder im Witz hier. Lauf der Arsch. Lauf. Nein nicht fahren. Laufen. Nein. Geschafft. Okay. Spring. Nein. Nein. Oh. Oh. Okay. Die Polizisten wissen dass ich hier hoch gerannt bin. Okay. Müssen wir mal kurz weggehen. Hehehehe. Hehehehe. Eiskalt verarscht. Eiskalt verarscht. Oh wie praktisch eine Ammonation ist hier in einer. Ja dann schauen wir doch mal rein. So okay ich hab jetzt alles gekauft was ich kaufen wollte. So jetzt müssen wir uns ein Taxi mal holen. Ah was geht denn da hinten so schönes. Ah ja gucken wir mal da mal nach. Wer ist das denn? Kotz in Amerika was? Aber das wird die post ironische Use des Wortes Kunt. Both offensive and at the same time curiously anodyne. Hey what the fuck? Ich finde dein T-Shirt mehr als ein bisschen offensiv. Es ist eine Sache die ich nicht verstehe. Es sind post ironische Hipster. Wenn du es nicht magst, kannst du zurück in Kanada gehen. Komm mal du willst ein Stück von mir? Oh warte. Du hast dich mit dem falschen Feddersch angelegt bitch. Scheiß Hipster. Sterbt ihr Hipster sterbt. Ihr habt es nicht verdient zu leben. Oh mit euren Scheiß Hipster Kahn hier. Oh wie süß. Ihr Hipster habt es nicht verdient zu leben. SEB immun roofsch. mm GEM. ich habe es nicht verdient zu bleiben. innen Zeb von ist einer Hipster Gang hier verhandene. Du auch. Ich stehe ab, ihr Hipster-Ala! Bitch! Ich kann Hipster nicht ausstehen! Ah, fucking shit! Werder, ich kann nicht aufstehen! Oh, was für eine Pelle! Oh, jetzt habt ihr mich richtig wütend gemacht, wusstet ihr das? Oh, das werden eigentlich zu viele Hipster! Ich habe ein viel bessere Ding! Hipster umfahren! Fucking Hipster! Oh, so weiter geht's! Oh, 51 Hipster schon auf dem Wissen! Geile Sache! Ich bin tot! Oh, Gott! Wieso regen mich heute alle auf? Gott! Oh! Oh! Goddammit! Oh, roter Lebe! Okay! Oh, hier ist der ganze Hipster-Gang-Bild! Oh, Gott! Ach du Scheiße! Ach du Scheiße! Puh! Okay! Erstmal einen Drink holen! Oh, ich bin tot! Oh, ich bin tot! Oh, ich bin tot! Oh, ich bin tot! Wenn der Ferdasch sich gern nen Drink holt, sehen wir mal nach, was der gute alte CJ so alles träumt. Werfen wir mal nen Blick bei CJ. Hey, I'm going, man, bevor you take advantage. Max, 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 alias Michael, lass mal ne Runde abhängen, Mensch. So, jetzt holen wir unseren allerbesten Homie, den Max Payne mal ab, alias Michael und unternehmen was lustiges Video. Hey, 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 Michael, Max Payne, was geht's so ab in Yahoo? Hast du Lust ne Runde Te... Oh, scheiße, hab vergessen, ich kann leider keinen Tennis spielen, tut mir leid. So, gehen wir uns erst mal besaufen. Wir sind da, wir sind jetzt bei Bahama West Mamas. So, lass uns hier mal besaufen. Oh, Max, wir haben die ganze Nacht durchgemacht. Oh, ich glaub, ich bring dich nach Hause. So. Oh, Gott. Oh, Max, ich bin so voll und jetzt hängen auch die Bullen uns am Hals. Oh, Gott. Oh, hoffentlich können wir irgendwie noch entkommen. Oh, Gott. Oh, okay, mir geht's besser, mir geht's besser. Ah, fucking shit. So, weißt du jetzt, was wir machen werden, Max? Wir spielen eine Runde Golf. Komm, einmal geht noch, einer geht noch rein. Okay, let's go! So, los geht's. So, los geht's. Ah, jeps, kid! Ah, okay. Warte, warte. Und... Ah, warte, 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 warte. Und... Schlag! Fuck. Nochmal. Und... Schlag! Oh, scheißer Dreck. Naja, war ein Versuch wert. Komm, Max, zeig mir, was du drauf hast. Oh. Oh, der Meister hat es... Oh, ich war viel, viel, viel weiter als du. Bitch. Oh... Oh. ... Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020